So, bitteschön. Sie sind als nächstes dran. Dann frage ich danach. Sehr schön. Soll ich dir da was reinzeichnen? Hast du denn ein Lieblingstier? Ein Bär. Der läuft dir über die Buchstaben, okay? Mein allerliebstes Lieblingstier, roter Panda. Ein roter Panda. Oh, da muss ich nachdenken, wie die aussehen. Die sehen sehr niedlich aus halt, ne? Die haben irgendwo Streifen, aber ich weiß nicht genau, wo die Streifen haben, die roten Panda. Aber am Schwanz erst. Den Schwanz auch. Vielleicht ein bisschen lang der Schnabel für einen Zaumkönig, aber ist ja noch mal einer im Buch drin. Du kriegst auch eine kleine Maus reingezeichnet, wenn du möchtest. Ja, genau, und ihre Brüder. Ihre Brüder sollen reingezeichnet werden? Nee, die Maus kann gerne. Ach so, okay. Ich hatte früher mal einen Hamster, einen Goldhamster, der in einem Käfig war. Der durfte noch im Wohnzimmer rumflitzen. Aber die Hamster leben ja nicht lang, also 3 Jahre. Und das war für mich schon irgendwie so ein Drama. Eigentlich wollte ich mal einen Hund haben. Ich glaube, der Goldhamster war so eine Art Test, wie wir damit umgehen können, dass man ein Tier hat und dass das Tier irgendwann stirbt. Ähnlich wie ich wollte auch mal Geige lernen und dann musste ich erst Blockflöte lernen, was mir keinen Spaß gemacht hat. Dann haben wir uns viel Stress gespart. Wissen Sie, Herr Meschenmoser, ich glaube, vor 14 Jahren bin ich mit all meinen Herr Eichhorn-Büchern und dem Pinguin-Buch hierher gekommen und habe es, glaube ich, von Ihnen signieren lassen. Und jetzt kennen wir es auswendig. Aber Sie malen ja auch noch, oder? Sie sind ja immer noch hauptberuflich als Künstler tätig, oder? Ja, mittlerweile sind beides Hauptberufe. Hier, dann hast du Monsieur. Guck, die gleicht sich, ne? Ja, das ist Monsieur sein Hund. Sebastian Meschenmoser. Das Autor am Illustrator. Als Kind hatte ich immer Tierbücher dabei. Einfach nur, um die Tiere anzuschauen. Ich finde es faszinierend, dass die anders aussehen, aber trotzdem auch Lebewesen sind, mit denen wir diesen Planet teilen, die Empfindungen haben und die einfach da sind. Und ich mag Tiere gerne als Thema, weil man schaut sich Tiere gerne im Zoo an oder im Film oder auf Bildern. Aber wenn auf einmal eine Spinne in der Wohnung auftaucht, rastet man aus. Ich weiß nicht, ob ich sagen würde, dass die Affen den Menschen ähnlicher sind oder ob die Menschen den Affen ähnlich sind. Das ist das, was ich ja gerne in den Malereien darstelle, diese Fragestellung. Wer war zuerst da? Und ich finde, wir haben uns auf einen sehr hohen Thron gesetzt und ich stelle das sehr gerne in Frage. Kannst du den Elefanten nochmal wegnehmen? Oder statt des Pandas den Elefanten nochmal hin? Ein bisschen näher ran an den Emu? Ja. Nee, die gleich großen, waren besser da. Dann gucken wir, ob wir den Elefanten beim Nashorn noch runterkriegen. Minimal niedriger. Prima, danke. Es ist zu hoch. 1,5 Zentimeter. Guck mal, jetzt ist die Kante genau auf. So, ist raffiniert gemacht. Wie nennt man das? Lateinische Waage und so Zeug, ne? Ja. Gibt's ja Begriffe Kennst du nicht? Jahrelang hat man den Sebastian auf die Akademie geschickt. Nichts hängen geblieben. Alles vergessen. Nicht dafür, dass es für Intuition so viele verschiedene Begriffe gibt. Das glänzt jetzt oben so ein bisschen, ne? Weiß nicht, ob das vorher besser war. Zu nah dran, glaube ich, der Spot. Würde ich eher über Kreuz mit dem da vorne eher auf den Gorilla, dass der ein bisschen weiter mehr Abstand hat. Also ich wollte immer Bilderbuchillustrator werden. Jetzt bin ich auch Künstler geworden und auch Autor. Das sind jetzt 3 super Wunschberufe. Ich glaube, ich hätte ansonsten gerne Psychologie studiert. Und als Kind wollte ich gerne Tierarzt werden. Also es ist alles irgendwie verbunden mit den Sachen, die man hier sieht, habe ich das Gefühl.
Die Tiere, die ich male, das sind Assoziationen, die ich habe. Wenn ich irgendwie Kirmeslandschaften sehe, dann stelle ich mir vor, wie ein Elefant da durchmarodiert. Und da habe ich sehr viel Spaß daran. Und ich weiß gar nicht, ob die Tiere in der Kunst, die ich mache, so viel Charakter haben, weil das wäre mir dann tatsächlich das zu Erzählerische. Das mache ich eher über die Bücher. Ich glaube, die Tiere, die hier sind, spiegeln sehr stark das Wesen, was sie halt klassischerweise als dieses Tier haben, wieder. Bei dem Nashorn war die Idee da einfach mal, ich wollte gerne ein riesiges Nashornbild malen. Und zum Nashorn passen sehr gut diese Autoscooter, weil die sich ja auch permanent rammen. Nur im Nashorn haben die natürlich ihren Meister gefunden. Gorilla mag ich einfach sehr gerne, weil es wunderschöne Tiere sind. Und da kommt dann natürlich King Kong in den Kopf und dieser Fellberg, den dieser Affe darstellt, den wollte ich einmal in eine Miniatur-Alpenlandschaft reinsetzen. Wobei, vielleicht könnte es ja auch eine echte Alpenlandschaft sein und es ist halt ein riesen King Kong-Affe. Das weiß ich nicht. Das muss der Betrachter für sich selbst entscheiden, was das genau für ein Bildmotiv ist. Also der Realitätsgrad in meinen Malereien schwankt ja von Bild zu Bild ungefähr. Aber mir ist es schon wichtig, dass es einen realistischen Anspruch hat. Bei manchen Tieren ist es besonders schwierig. Pferde zum Beispiel sind für Maler und Zeichner wahnsinnig schwierig. Die meisten Zeichner lassen auch die Hufe weg oder lassen Pferde meistens im hohen Gras laufen, weil die Hufe so schwer zu zeichnen sind oder zu malen sind. Also da scheue ich mich etwas vor. Das Gorilla-Gesicht war auch relativ anspruchsvoll, weil die alle eine verschiedene Physiognomie haben. Und auf den Elefanten freue ich mich eigentlich, weil die, je älter die werden, haben die so eine Art Sanduhrenform. Also den Kopf kann man sehr schön modellieren. Also manchmal kommt es in dem Bild vor, dass ich nochmal Figuren komplett übermalen muss oder den Hintergrund neu anlegen muss oder Figuren auch wegmalen muss, weil ich merke, dass das Format nicht zu dem Motiv passt oder das Motiv sich zu angenehm in das Format einfügt. Wie bei dem Elefantenbild, wo einfach alles sehr schön brav auf diesem Querformat angeordnet war und das musste gebrochen werden. Deswegen musste ich eine Diagonale mit der einen Elefantenfigur in das Bild reinziehen, die vorher nicht da war, damit es dynamischer wirkt. Es ist sehr schwierig, so sehr querformatige Bilder zu malen, weil man sofort so ein Landschaftsmotiv im Kopf hat und wenn man eine Landschaft auf dem Querformat malt, muss das irgendwie gebrochen werden durch eine Vertikale. Für gewöhnlich habe ich ja keine richtige Vorlage für das Motiv auf dem Bild. Das heißt, die Figur auf dem Bild muss so stehen, weil das Bild es von der Figur fordert. Und dann suche ich mir nicht ein Foto im Nachhinein, was genau diese Form imitiert, sondern ich habe verschiedene Fotos, anhand derer ich versuche zu rekonstruieren, wie die Figur ungefähr stehen könnte. Und deswegen muss ich vorher in den Zoo gehen, um zu verstehen,
wie bewegen sich die Tiere, wie können die sich überhaupt bewegen. Und das ist ganz wichtig für mich zu sehen, auch wenn ich in den Zooskizzen vielleicht nicht 100% naturalistisch rüberkomme, aber für meinen Kopf ist wichtig zu verstehen, wie bewegt sich so ein Tier. Und wenn ich dann natürlich nochmal on top im Naturkundemuseum ein paar Details zeichnen kann, ist es natürlich auch sehr hilfreich. Wobei die natürlich ausgestopft sind und ich bin natürlich immer davon abhängig, wie gut oder schlecht der Präparator war. Man sieht natürlich den Tieren schon an, dass sie tot sind. Oder anderen Tieren sieht man an, dass sie lebendig sind. Für ein paar Details ist es sehr praktisch. Also in der Regel habe ich die Bilder sehr präzise im Kopf, wie sie sein sollen. Aber ob das Bild wirklich fertig ist, meistens merke ich das daran, wenn mir nichts mehr einfällt, was ich noch daran verändern möchte. Manchmal hilft es auch einfach, das Bild zur Wand zu drehen, wenn es trocken ist und eine Zeit lang das nicht anzuschauen und dann aufzuklappen und zu merken, okay, es ist fertig oder mir fällt noch was ein, was ganz dringend gemacht werden muss. Also das Nicht-Gucken hilft oder wenn man das Bild im Spiegel anschaut oder ein Handyfotos macht, was dann sehr klein wird und dann merkt man, okay, das funktioniert oder eben nicht, weil ich ja natürlich nicht den Blick von einem Betrachter oder einer Betrachterin hat, die das Bild zum allerersten Mal sieht. From childhood, you had this talent to paint, or how you realized that talent? I don't really believe in talent. I believe in if you want to do something, or I had fun in painting. But it's a lot of work too, so it's talent, or if you want to do something is one thing, and to work on it is the other thing. Yeah. So if you just like doing things, or you have maybe a little talent, there's no use if you don't work on it and improve it. It's very rewarding because I can transfer time into something visible. So I spend a lot of time there and then now it's materialized. Yes. Ich weiß gar nicht genau, ob man so präzise einen Stil entwickeln kann im Sinne von, oh, ich möchte jetzt einen Stil haben, sondern ich glaube, dadurch, dass man irgendetwas nicht perfekt lernt oder perfekt kann, schleifen sich so Eigenheiten beim Malen oder beim Zeichnen ein. Und diese Eigenheiten könnte man unter Umständen als Stil bezeichnen. Das sind Farbvorlieben oder eine Art, Figuren zu setzen oder Licht zu setzen. Man zeichnet oder malt sich ja immer selbst. Das heißt, alle Tiere sehen mir irgendwo ein bisschen ähnlich wahrscheinlich. Und das ist vielleicht der Stil, den man dann am Ende hat. Also irgendwas, was man von sich selbst reinbringt, ohne es zu wissen. Die Elefanten gucken auch sehr aggressiv. Ja, ich finde, die Tiere gucken alle sehr... Das ist ja fast barock. Ich habe eine Wand, wo ein Bild hinpasst, also auch von den Farben her vielleicht, aber ich habe ganz kurz überlegt gehabt, aber es ist ein bisschen zu negativ. Von den Farben her, es leuchtet, ne? Es hat so, und es ist nicht ganz so aggressiv. Das stimmt, wie die ja. anderen. Es strahlt ein bisschen mehr Ruhe aus. Ich arbeite an meinen Tieren eigentlich sehr liebevoll in der Art, wie ich sie male. Also ich mag die alle sehr gerne. So zerstörerisch finde ich den Malduktus halt gar nicht. Im Prinzip sieht man ja, dass die sehr detailliert und sehr, sehr fein gearbeitet sind. Wenn ich jetzt die Tiere auch noch zerstörerisch malen würde, also sehr grob, dann wäre mir das vielleicht auch zu krass. Aber das ist halt die Sache. Wahrscheinlich verrät das schon viel über den Charakter, was für Bilder man sich gerne in der Wohnung aufhängt und was nicht. Ich habe ja auch immer überlegt, wie sieht das aber dann aus, wenn man so ein Bild haben möchte als so eine Art Investment? Hat man da so grundsätzlich immer so eine Wertsteigerung drin? Oder? Das ist wie mit Aktien. Wenn du Start-up-Aktien kaufst, gibt es auch nicht grundsätzlich eine Wertsteigerung. So ein Start-up kann abrauschen oder durchstarten oder irgendwas zwischendrin. Bei junger zeitgenössischer Kunst auch. Ich bin preislich noch in der Kategorie, wo die Leute das nicht als Investment kaufen, vornehmlich, sondern hauptsächlich auch, weil die gerne mit diesen Bildern umgeben sein wollen. Und das ist natürlich schön für mich, das zu sehen. Man malt sowas wie sein eigenes Kind, wie bei Geppetto und Pinocchio, und dann schickt man das in die Welt hinaus. Und wenn ich jetzt an den Bildern klammern würde und die Bilder immer behalten wollen würde, dann könnte ich mir ja nicht leisten, neue Bilder zu malen. Also es erzeugt quasi, das eine Bild ermöglicht ganz viele andere Bilder. Und wenn die an Orten sind, wo die Menschen sich damit wohlfühlen, dann freue ich mich darüber. Ich glaube, wenn man Maler ist oder Künstler, dann kann man nicht einfach aufhören, weil man sagt, so endlich zu Ende 67, jetzt höre ich auf zu malen. Ich glaube nicht, dass das passiert, weil ich immer Lust drauf haben werde, irgendetwas bildnerisch zu gestalten. Das hört nicht auf. Okay.
Prima. So. Maria, versuch mal schon. Schau mal so, hab ich schon. So sieht er aus. So wurde er gemacht. Oh, ein Riesenaffe. Das sieht wunderschön aus.